अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अज़ान दे दें। الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. मैंने कुछ अरसे से वक्तन फ़वक्तन सहाबा मसीह मौद अलैहिस्सलाम की रिवायात. Es beginnt die Übersetzung der Freitagsansprache von Huzur Erktas. Also sagt, seit einiger Zeit schon habe ich bereits die mit verschiedene Mitteilungen und verschiedene Ereignisse aus dem Leben verschiedener Sohaba, aus der Gefährten des verheißenen Messias a.s. bereits berichtet. Und dann habe ich mir überlegt, dass ich das in verschiedenen Themen einteile und dann mitteile, beziehungsweise hier in den Freitagsansprachen wiederhole. Dieser Ablauf, den finden wir seit mehreren Jahren bereits. Und auch heute möchte ich die Überlieferungen der Gefährten des verheißenen Messias, die über ihre Visionen und Wahrträume handeln und die Bestätigung der Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias nochmal in unser Herz rufen, sie wiederholen. Der Sinn, diese hier zu nennen, ist auch, den Glauben zu intensivieren, den Kontakt zu Allah, zum Schöpfer zu ermöglichen und einen engeren Kontakt zu ermöglichen. Und dass wir diejenigen sind, die einen wahrhaftigen Kontakt zum Schöpfer haben. Das ist der Sinn und Zweck auch der Erscheinung des verheißenen Messias, a.s. Er ist in diesem Zeitalter genau dafür erschienen. Allgemein ist es meine Bestrebung, dass wenn diese Ereignisse an verschiedenen Stellen, in verschiedenen Büchern erklärt werden, dass sie nicht nochmal hier wiederholt werden, aber manchmal ist es trotzdem so, obwohl das überprüft wird, dass es sich wiederholt. Das erste Ereignis ist aus dem Leben von Sadat Karam Sahib Radhiyallahu ta'ala anhu. Er hat im Jahr 1902 Bayat gemacht und im gleichen Jahr hat er Huzur, den verheißenen Messias a.s. besucht. Er hatte den verheißenen Messias a.s. bereits vorher im Traum gesehen. Es war ein Ereignis im Traum, das eine Straße entlang führt und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam und der verheißene Messias a.s. ihm entgegenkommen auf dieser Straße. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam spricht ihn an und weist mit seinem Finger darauf hin, dieser Mann ist von Gott. Das sind die Worte des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dreimal. Er ist von Gott, er ist von Gott, er ist von Gott. Und der Gefährte des verheißenen Messias sagt, dass ich zu dem Zeitpunkt im Jahr 1902, wo die Masjid Mubarak die kleinere Moschee war, habe ich den verheißenen Messias a.s. genau in der Kleidung, in der Erscheinung gesehen, wie ich ihn im Traum gesehen hatte. Hazrat Karimuddin Sahib Radhiyallahu ta'ala anhu berichtet, er hatte im Jahr 1896 Bayat gemacht gehabt. Und im gleichen Jahr war es ihm möglich gewesen, den verheißenen Messias a.s. auch persönlich zu sehen. Zur Hälfte des Jahres 1896 hat er in einem Traum, das war Mai, Juni, hat er im Traum gesehen, wo der verheißene Messias a.s. auf einem Kamel saß. और हुजूर ने बड़े तपाक और मोहब्बत से बंदे से मुसाफा किया और बंदा इस हालत में बहुत खुश हुआ। ख्वाब ही में इससे पहले
एक नक्शबंद पीर से मेरी मुलाकात हुई। मैंने मुसाफा के लिए हाथ बढ़ाया। Der verheißene Messias al-Islam war auf einem Kamel sitzend und schon vor dem Traum hatte er mit einem Naqshbandi-Ordenspriester gesprochen gehabt und dieser Pir hatte seine Hand von sich gewiesen und gesagt, du bist ungläubig, hat nicht den Handgruß akzeptiert. Daraufhin hat er später den verheißenen Messias al-Islam getroffen und er hat ihn sehr, sehr innig empfangen. Also Karimuddin Sahib erklärt, ich habe im Traum gesehen, dass Chaudhry Nawalbakhsh Sahib Havaldar, der Polizist, der bereits vor dem verheißenen Messias al-Islam Bayat gemacht hatte, dass ihm eine Vision zuteil wird im Traum. Das ist nicht die Polizei von heute in Pakistan und Indien, die nichts anderes außer Korruption und Falschheiten im Sinn haben. Das waren die Polizisten, die einen lebendigen Kontakt zu Allah pflegten. Und ich habe im Traum gesehen, dass er ein Ilham erhält. Ich habe diesen Traum Sayyid Zahur Ali Sahib erklärt und er sagte, als ich aber am nächsten Tag nach dem Gebet zurückkam von der Moschee, ist Sheikh Muhammad Ali Sahib Marhum und Chaudhry Nabi Bakhsh Sahib, die haben einige Worte auf einem Papier aufgeschrieben gehabt und die waren ungeordnet gewesen. Die beiden waren gerade dabei, diese Worte in eine Reihenfolge zu bringen. Und Sayyid Ali Shahid Sahib sagte, stören Sie mich nicht, er wird kein Ilham haben. Also Chaudhry Sahib wird kein Ilham haben. Aber als ich von dem Gebet zurückgekommen bin, da waren Chaudhry Nabi Bakhsh Sahib und Muhammad Ali Shah Sahib. Sie saßen immer noch, sie hatten auch Bekanntheit untereinander und sie waren immer noch dabei, diese Papiere zu ordnen. Und ich hatte Zweifel, das könnte von der Nacht noch irgendwie eine Offenbarung gewesen sein oder was anderes. Ich entgegnete, ich habe vorher schon gefragt und sie haben gesagt, stören Sie uns nicht. Aber was machen Sie denn da? Sie sagten, weil die Leute diesbezüglich immer missfallen, beziehungsweise auch dies ins Lächerliche ziehen und Missfallen erregen. Deswegen haben sie in Wirklichkeit schon Offenbarungen gehalten, aber sie berichten darüber nicht. Er sagt, ich war noch relativ klein gewesen und etwa 17, 18 Jahre alt, ich hatte nur den Koran gelesen und noch nichts erfahren gehabt von weltlichem Wissen, auch nur 8. Klasse erfüllt und religiöses Wissen noch gar nicht erworben. Ich war Naib Mudarris. Und dann habe ich in einem Traum gesehen, dass das ist der Monat September oder Oktober, dass ich in dem Monat sterben werde. Und ich habe gewartet. Jetzt ist mein Todeszeitpunkt sehr nah. Das ist gerade ein Punjabi-Monat, weil all die Prophezeiungen, die mir zuteil wurden, und all die Wahrträume, die mir zuteil wurden vorher, Entschuldigung, nicht Prophezeiungen, die Wahrträume, die waren bereits in Erfüllung gegangen. Und dann ging der Monat Kartik vorbei und ich habe zu Chaudhry Ali Sahib gesagt, Sie haben so viele Bücher gelesen und Sie haben bestimmt keine Zweifel darüber. Muhammad Ali Shah Sahib, das war derjenige, der auch mit Chaudhry Nabi Bakhsh Sahib eine enge Beziehung. Er kannte ihn von früh, aber er hatte bis dahin noch kein Bayat gemacht gehabt. Er war sehr beeindruckt von verheißenen Messias al-Islam und hat seine Bücher bereits gelesen gehabt. Und er sagte, sie werden immer schon die Bücher bestimmt lesen, aber sie werden nie all ihre Zweifel aus ihrem Herzen ausräumen können. Aber ich gehe jetzt den verheißenen Messias al-Islam besuchen und ihn akzeptieren. Er ist dann mehrere Tage umhergelaufen. Einmal hat er mit Hakim Ali Sahib Berbi getroffen und meinte, ich möchte Bayat machen. Hakim Sahib sagte,
अपने हाथ में Das ist ein Junge, der läuft einfach so umher को शर्फ बैत अता फरमाया und hat dann vor dem falschen Messias a.s. diese Bitte herangetragen. कि खुदावंद ताला की खास Und der falsche Messias a.s. hat mich mitgenommen und er hat alleine nur zu zweit das Bayat abgenommen. असहाब बदर में Und ich habe ihn so erlebt, wie ich ihn in den Träumen gesehen hatte. Und das war die फरिश्ती गई Liebe Allahs, die mir zuteil wurde, weil ich nicht weiß, was sonst mit mir passiert wäre. Ich bin in Ashabe Badr auf dem Platz 68, 69, auf 69. Stelle in dem Buch Anjam Atam. 1900 में बैत Also और 1905 में इनको das Ergebnis von Atam in dem Buch wurde sein Name erwähnt. कहते हैं Ein anderer Gefährte erklärt, dass er im Jahr 1900 Bayat gemacht hat und 1905 den falschen Messias a.s. zum ersten Mal gesehen hat. और उस वक्त मैंने अपने उस्ताद के साथ Er war aus Muhalpur, aus Hoshiarpur. Er sagt, ich war 10 oder 12 Jahre alt, als die Zeichen am Himmel, also die जिक्र पहुंच गया था कि Sonnen- und die Mondfinsternis zu sehen waren. आ गए हैं Und 1898 शहाबुद्दीन ist साहब की मार्फत पहुंचा था die Botschaft 2-3 साल des falschen Messias a.s. zu uns in unser Dorf 1900 gekommen von Sheikh Sahib aus. इस्लाम को ख्वाब में Er, कादियान में देखा 2-3 Jahre wurde über dieses Thema gesprochen immer wieder und im Jahr 1900 ख्वाब से hat dieser Demütige den falschen Messias a.s. in Qadian gesehen, obwohl ich noch nie in Qadian war. कि जितनी जल्दी हो सके Mit diesem Traum war ich zufriedengestellt und ich hatte eine gewisse Ruhe कहते हैं मैं एक पैसे का कार्ड लेकर कादी शाह und hatte mir überlegt, so schnell wie es nur möglich sein konnte, Bayat zu machen. मुतल्लिक़ तसल्ली Ich habe eine Karte von 1 का खत Paisa और अंगूठा लगा erworben und bin zu Qazi Sahib gegangen चंद दिन के बाद und sagte, ich habe den falschen Messias bereits gesehen und ich bin jetzt zufrieden und machen Sie bitte meinen Bayat, ich möchte das abschicken. Qazi Sahib sagte, kommen Sie in einigen Tagen, wir werden eine Liste in mehreren Tagen erst zusammenstellen und es wurde dann nach ein paar Tagen eine Liste von 40 Leuten nach Qadian geschickt fürs Bayat. Also Din Muhammad Sahib 1902 में पेची शब्द berichtet, dass er im Jahre 1902 Bayat gemacht hat und im Jahr 1904 den falschen Messias zum ersten Mal gesehen hat. गए हुए थे Er sagt, ich war von einem sehr starken Fieber ergriffen worden im Jahr 1902 und sein Vater, sagt er war unterwegs gewesen für Arbeit und er ist selbst im Traum nach Qadian gekommen, ohne vorher je über Qadian nachgedacht zu haben. Er sieht, dass dort ein kleiner Raum ist mit einem Teppich auf dem Boden und dass dort in allen Richtungen, 3 oder 4 Richtungen schon Fenster auch vorhanden sind. वहाँ टहल रहे हैं और कोई मजमून लिख रहे हैं Und auch Ablagen in der Wand sind vorhanden, so Nischen zur Ablage. कलम भर लेते हैं मैं दरवाजे Und der falsche Messias a.s. अलैकुम läuft dort umher und schreibt etwas. Von der Seite, wo er sich bewegt, zu der Nische in der Wand, zu der er sich bewegt, da füllt er wieder seine Feder und ich grüße den falschen Messias. Assalamu alaikum, er sagt, wa alaikum assalam, oh Sohn, du bist gekommen. Und ich sagte, ja, ich bin gekommen und der falsche Messias entgegnete, übermorgen wirst du zufriedengestellt sein. Dein Vater मेरे कहने से ist दिन बैत का खत wohlhabend, er wird dir viel Geld schicken. महफूज है जब ये बयान Und ich habe diesen Traum mitgeteilt फिर ख्वाब und er hat, हजूर की खिदमत में हाजिर हो Sheikh Sahib aus dem Dorf hat dann einen Brief nach Qadian für Bayat geschickt. Am zweiten Tag war ich nochmal im Traum in Qadian vor dem falschen Messias a.s. कुंबे में कभी नहीं Der falsche Messias sagte, oh, du bist wiedergekommen. Er sagte, ja, ich bin so gekommen, nur so. आप भी हजरत Und der falsche Messias entgegnete, du wirst einen Sohn bekommen, einen Sohn, der so besonders ist, wie er noch nie in eurer Familie oder in eurer Sippschaft jemals geboren worden ist.
Und nachdem der erste Traum vor 3 Tagen erst vergangen war, war ich schon vollständig genesen. Und dann war meine Liebe zum falschen Messias dermaßen intensiv, dass ich jedes Mal überlegte, wie schnell es nur möglich ist, nach Qadian zu gehen. Ich bin 1904 nach Lahore gegangen, habe an der Hand des falschen Messias Bayat gemacht und 5 Tage habe ich mit ihm verbracht. Ein Maulvi klettert immer auf Bäumen und hat von dort seine Ansprachen und seine schlechten und erniedrigenden Reden gehalten. Und das war diese Zeit gewesen. Ein anderer Gefährte sagt, ich habe 1898 Bayat gemacht, 1899 Bayat gemacht und davor bereits 3 oder 4 Jahre hat mein Vater mich schon für Bayat geschickt, aber aufgrund verschiedener Ereignisse bin ich immer wieder nach Hause gegangen. Dann hat aber Sayyid Bahawal Shah Sahib, er war ein Lehrer von mir, erklärt er, und er hat auch das Bayat an der Hand des falschen Messias gemacht und angefangen, die Bücher des falschen Messias, die schon verbreitet waren, mir vorzulesen. Er hat fast alle Bücher mir vorgelesen. Er hat damals die Bücher nur gehört. Und ich habe in diesen Tagen im Traum gesehen, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam erschienen ist. Und ich von dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam erfrage, O Hazur, der Mirza Sahib hat heute behauptet heute Masih und Mahdi zu sein. Ist er wahrhaftig in seiner Behauptung? Und Hazur sagte, ja, er ist wahrhaftig. Und ich fragte, O Hazur, zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, können Sie darauf schwören? Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam entgegnete, für mich ist es nicht notwendig, dass ich schwöre. Ich bin Amin, ich bin ein vertrauenswürdiger Mensch im Himmel und auf der Erde. Ich habe am nächsten Tag einen Brief an den falschen Messias a.s. geschickt und habe dann im Jahr 1900 Bayat gemacht an der Hand des falschen Messias a.s. Munshi Barkat Ali Sahib erklärt, Munshi Barkat Sahib sagt, er wurde im Jahr 1901 hat er Bayat gemacht und im selben Jahr noch den falschen Messias a.s. besucht. Am Anfang des Jahres 1901 hat der falsche Messias ein Pamphlet herausgebracht, das die Menschen, die vom Herzen als diejenigen fühlen, die mir nahe stehen, aber noch nicht Bayat gemacht haben, sie dürfen sich als Ahmadi registrieren lassen. Ich habe daraufhin, als ich das gemacht habe, morgens in einem Traum den falschen Messias a.s. gesehen, im Traum, und ich sah, wie der falsche Messias zu einer Gruppe von Ahmadis in einem Raum gekommen ist, und ich bin auch in diesen Raum gegangen, und ich sagte, Assalamu alaikum wa rahmatullah, und der falsche Messias entgegnete, wa alaikum assalam, Barkat Ali, wann wirst du zu uns kommen? Hazur saß zu dem Zeitpunkt auf einem Bett, und Hazur hatte noch keinen Turban an und Teile von dem Oberkörper waren sichtbar. Einige Zeit später habe ich dann Bayat gemacht und bin dann auch nach Qadian und habe dort dann Bayat gemacht, habe dort dann Hazur nochmal so gesehen, wie ich ihn im Traum gesehen hatte, dass er genau diese Gestalt hatte, wie ich ihn vorher gesehen hatte. Ein anderer Gefährte des falschen Messias sagte, ich saß auf einem Bett und Hazur kam, er kam, nachdem er sich gewaschen hatte und seine Haare waren offen und er hatte noch nicht sich vollständig eingekleidet gehabt, und ich hatte die Bestätigung bekommen, dass der falsche Messias genau die Gestalt hat, wie ich ihn vorher gesehen hatte im Traum. Das war die Bestätigung.
ये वाकया भी हज़रत खलीफतुल मसीह अव्वल रज़ियल्लाहु अन्हु की खिदमत में अर्ज़ किया। An einem Tag आप रज़ियल्लाहु अन्हु ने हंसते हुए sagt फरमाया कि मुझे भी मालूम ein anderer Gefährte des Weißen Messias, habe ich in einem Traum gesehen, dass der Name Nuruddins unter den Engeln Abdul Basit ist. तकीम साहब की ही रवायत है जो खलीफा Und ich habe जिक्र करते den उन्होंने बैत Hazrat Hakim Maulvi Nuruddin Sahib gefragt, und er bestätigte, ja, mein Name ist Abdul Basit. जब आप Ein anderer Gefährte des Weißen Messias hat im Jahr 1906 Bayat gemacht इब्तिदाई तकरीर मस्जिद मुबारक में शुरू की तो उस वक्त आपकी रान मुबारक पर फोड़ा था und इसकी कुर्सी लाई गई zu dem Zeitpunkt, तकरीर शुरू की wo er सार सीढ़ियों के सामने मस्जिद में बैठा हुआ था तमाम मस्जिद भरी हुई थी उस वक्त मेरी हालत ना नींद में थी ना ऊँघ में बल्कि मैं अच्छी तरह बेदारी की हालत में बैठा हुआ था देखता क्या हूँ der Heilige Messias a.s. hat eine Rede gehalten und ich selbst war bereits von der Pest betroffen. Ich saß in einer ganz verstörten Situation. Ich wusste nicht, ob ich wach bin oder ob ich schlafe. Ich habe plötzlich gesehen, dass das Licht der Sonne sich ersetzt durch eine andere Sonne, durch eine andere Form des Lichtes, dessen Genuss ich nicht erklären kann. एक सितारे की तरह बना हुआ नजर Und plötzlich war auch die Moschee nicht mehr vorhanden, sondern es war nur noch Khalifatul Masih Sani vor mir sichtbar, मगर किसी हालत wie ein Stern, wie ein heller Stern, der sich in diesem Licht bewegt. नजारा रूहानी भी देख रहा हूँ Sehr lange habe ich diese Situation gesehen, aber diese Situation war, dass ich nicht mal wach oder nicht bin oder auch nicht schlafe. Ich sitze in dieser Sitzung, aber trotzdem fühle ich mich auch abwesend woanders. Plötzlich habe ich eine Moschee gesehen, wieder die Moschee gesehen und auch und Hazrat Akhtas auch wieder gesehen. Das war genau das Ereignis erst von dieser Vision wieder zurück. Und dieses Licht, was ich gesehen habe, das um den zweiten Kalifen, dieses Licht habe ich 11 Tage lang danach immer wieder gesehen. Egal wo ich war, habe ich den zweiten Kalifen Hazrat Khalifatul Masih Sani in diesem Licht eingehüllt gesehen. Egal ob ich zu Hause war oder draußen oder ob ich saß. Ob ich gegessen habe oder gesprochen habe. Diese Vision war für ihn immer wieder sichtbar. Ich habe den zweiten Kalifen Hazrat Khalifatul Masih Sani immer wieder gesehen. Und dieses Ereignis oder diese Art von Blick habe ich 11 Tage lang gesehen. Eine so lange Vision, darüber habe ich noch nichts gehört und noch nichts gelesen und auch später nicht gehabt. Eine solche Vision ist unter diesem Ayat im Koran zu finden, dass die heiligen und sauberen, reinen Menschen ein Licht zuteil bekommen werden. Nuruhum, yes. In einem anderen Vers heißt das, derjenige, der in dieser Welt nicht das Licht erhält, warum soll er im Jenseits das Licht erhalten? Und er hat in einer Vision erfahren, dass dein Khalif ist jemand, der im Jenseits das Licht erhalten wird. Und die Menschen, die mit ihm sind, werden auch das Licht erhalten. Qazi Sahib hat im Jahr 1902 Bayat gemacht und er sagte, ich habe mitbekommen, dass Allah 2 Engel für mich einberufen hat. Einer heißt Muhammad Sadiq und er sieht so aus wie mein Vater. Der andere heißt Ghulam Sadani. Und zu jedem Zeitpunkt, wo ich Schwierigkeiten habe, habe ich einen Engel, der vor mir erscheint, sichtbar. Und mein Vater erklärte mir, dass ich immer jedes Mal Alhamdulillahi Rabbil Alamin 2-mal lesen soll. Diese Worte Alhamdulillahi Rabbil Alamin, die wiederhole ich 2-mal. Allah Preis gebührt Allah, dem Herrn der Welt. Also Muslim Maud, der zweite Kalif, hat erklärt,
Die Rechtsleitung kommt nur durch Allah und nur das Lobpreisen Allahs führt dazu, dass wir seine Nähe erlangen. Deswegen sagt Hazur, ist es notwendig, dass wir Surah Fatiha lesen und jedes einzelne Wort uns vor Augen führen. Also Walid Sahib, der Sohn von Hazrat Nur Sahib, sagt, er hat entsprechend der früheren Traditionen seine Hände unter den Bauchnabel gebunden. Also es gibt manche Gruppen, die ihre Hände unter den Bauchnabel binden. Und als ich dann mit manch einem aus der Jamaat zusammen gebetet habe ich gesehen, ich habe das Surah Fatiha hinter dem Imam wiederholt, aber ich war nicht zufrieden. Soll ich jetzt die Hände oben binden oder unten, weiter unten binden? Soll ich Surah Fatiha nachrezitieren oder nicht nachrezitieren? Das war mir nicht klar. In dieser Situation bin ich eingeschlafen eines Tages mit diesen Gedanken und bin dann in der Vision oder im Traum in Qadian gewesen. In der Moschee in Qadian sehe ich auf dem Platz, wo der Platz ist für die Schuhe, dass dort eine Pflanze ist und darunter ein festes Grab und daneben ein Brunnen. Und die ganze Gemeinde steht mit gebundenen Händen und auf dem Gebetsteppich ist der heilige Messias a.s. der Imam. Und ich habe angefangen, Surah Fatiha zu lesen, während ich relativ weit oben auf der Brust die Hände gebunden hatte. Also über dem Bauchnabel. Dadurch habe ich die Bestätigung bekommen, dass die Hände in der Mitte von dem Oberkörper, also oberhalb des Bauchnabels gebunden werden sollen und Surah Fatiha nachrezitiert werden soll. Khairuddin Sahib erklärt in einer anderen Situation, dass ich einmal im Traum gesehen habe, dass der heilige Messias a.s. viele Menschen zu sich eingeladen hat. Und der heilige Messias überwacht etwas. Und als ich dort ankomme, sagt der heilige Messias, geben Sie ihm Reis. Es war dann noch ein anderes Ereignis und er ist sich unklar, ob es im gleichen Traum war oder in einem anderen, wo der heilige Messias sagt, geben Sie ihm ein Hemd. Und wo ich dann zu meinem Oberkörper schaue, habe ich ein weißes Gewand, ein Hemd an, ein langes Oberhemd an, was sehr stark leuchtet. Ich habe in einem Traum auch gesehen, dass einer aus den Gefährten erleuchtet ist. Und das ist in Bezug auf einen der Gedichtverse des Heiligen Messias a.s. zu sehen, wo er sagt, dass die Menschen, die meine Gefährten sind, dass die auch das Licht Allahs erhalten. Und ich habe im Traum diesen Menschen gesehen und gefragt, wo hast du diese Decke? Es war eine Decke mit roten Rändern gewesen. Wer hat dir diese Decke gegeben? Er sagte, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat mir die Decke gegeben. Ich fragte, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist seit 1400 Jahren von dieser Welt gegangen. Und es war ein Widerspruch in dieser Aussage gewesen. Diese Worte hat er allerdings noch im Gedächtnis gehabt. Und ich fragte, wer schützt das Haus des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Und ich fragte, wer schützt sein Haus? Er sagte, das sind die Leute, die in der Moschee sind. Und ich fragte, wie geht es den Frauen des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Und
er entgegnete, einige von denen sind nach Delhi gegangen. Und ich wusste zu dem Zeitpunkt nicht, dass Hazrat Ahmadjan nach Delhi gegangen war. Und ich habe in dieser spirituellen Vision gesehen, und diese Klarstellung erhalten, dass was heute im Lichte des Koran die Wahrheit ist. Er sagt, in einer anderen Vision habe ich Hajj Baitullah, also Mekka, die große Moschee in Mekka, und Masjid Aqsa in Qadian gesehen, die identisch aussehen. Und ich weiß nicht, was ist. Und dann öffneten sich meine Augen und ich hatte im Herzen diese Bestätigung, dass dieses Ereignis oder diese Darstellung im Traum mir deutlich machen soll, was die Bedeutung von Akharina Minhum aus dem Koran ist. Ein anderer Gefährte des Weißen Messias sagt, ich bin nach einigen Tagen aus Qadian wieder nach Lahore gekommen und Sufi Sahib, ein Bekannter, hat mich mit Ahmadis bekannt gemacht und ein Ahmadi sagte, Muhammad Sahib ist wieder nach Qadian gekommen. Er hatte zu dem Zeitpunkt noch nicht das Bayat gemacht gehabt. Und ich habe Dua gemacht, oh Allah, die Menschen, wenn die glauben, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu wieder erschienen ist, wie kann Mirza Sahib wieder Muhammad sein? Ich habe im Traum gesehen, dass der verheißte Messias sallallahu dasteht und ein Engel fragt mich, wer ist das? Und ich sagte, das ist Mirza Sahib. Dann sehe ich das Licht des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi und es entert den Kopf des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi und erweitert sich bis in seinen ganzen Körper und sein Gesicht, das Gesicht des verheißten Messias Mirza Sahib ist erleuchtet und der Engel fragt, wer ist das jetzt? Ich sagte, das war Mirza Sahib, aber jetzt ist das Muhammad. Und letztlich sagt Hazur, das ist ja das Licht des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, was der verheißte Messias sallam heute verbreitet und verbreiten soll. Hakim Sheikh Abadullah Sahib, der Großonkel von einem Gefährten, hatte schon Bayat gemacht gehabt. Aber ich hatte bis dahin noch nicht den verheißten Messias sallam gesehen gehabt, noch irgendwie ein Bild von ihm gesehen gehabt. Ich habe im Traum gesehen, dass von meinem Körper die ganze Kraft schon weg ist. Das Einzige, was mir möglich ist, dass ich nur noch sehen kann, das ist die einzige Kraft in meinem Körper. Und ich sehe einen älteren Mann, der vor mir sitzt, der zu mir schaut. Und mir wurde gesagt, der Mann, der dort sitzt, das ist Mirza Sahib. Und der dahinter steht, ist der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Er hat zwei Freunden, die später dann der Lahori-Gemeinde angehörten, nachdem der verheißte Messias, nachdem die Gemeinde gespalten war. Aber er hat ihnen erklärt, ich schwöre auf Gott, als ich Bayat gemacht habe, habe ich den verheißten Messias genau in dem Zustand erlebt, wie ich ihn vorher im Traum gesehen hatte. Sheikh Sahib sagt, dass ich als ich 15 Jahre alt war, das Paradies, die Strafe des Feuers und den Ort und viele andere Dinge der spirituellen Welt gesehen hatte. Ein weiser älterer Mann hat mich, den habe ich in dem
Ich habe einen weisen älteren Mann gesehen im Traum und ich habe ihn gefragt, was ist das für ein Haus? Er sagte, das ist das Paradies. Und wenn du dein Hab und Gut von Patiala 100 Mal verkaufen würdest, würdest du nicht mal einen Stein von diesem Haus dafür erwerben können. Ein anderer Gefährte des Feisten Messias sagt, er hat im Jahr 1899 Bayat gemacht. Es wurde bereits heute hier mitgeteilt vorhin. Er sagte, dass die Stadt Mankot, die war etwa 20 Kilometer von uns entfernt. Hab nachts nach dem Gebet, bin nachts nach dem Gebet eingeschlafen und sehe, dass ich auf dem Gebetsteppich sitze und der Feiste Messias a.s. sich auch auf dem Gebetsteppich setzt und hat angefangen mit seiner rechten Hand meinen Daumen zu pressen und fragt, ist dein Herz wieder gestärkt? Und ich sagte, ja, Hazrat, mein Herz ist gestärkt. Und dann öffnen sich seine Augen. Ein anderer Gefährte des Feisten Messias beschreibt, dass ich in einem Traum in Qadian angekommen bin, der Feiste Messias a.s. gibt mir eine Süßigkeit, die außerordentlich schön aussieht. Sie ist sehr, sehr herausragend und daraufhin öffnen sich meine Augen. Hafiz Jamal Ahmad Sahib beschreibt, er hat im Mai 1908 er schreibt, dass er hatte im Mai 1908 den Feisten Messias gesehen. Seine Frau hatte gesehen gehabt im Traum, und sie haben darüber diskutiert und seine Frau bestätigte, ich habe nachts im Traum gesehen, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam im Traum sieht, dass sie den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam im Traum sieht. Er bestätigt ihr, dass derjenige, der den Feisten Messias Mirza Sahib nicht akzeptiert, dass er Kafir ist, also ungläubig ist. Ein anderer Gefährte des Feisten Messias, der im Jahr 1905 Bayat gemacht hatte, sein Schwiegervater Qazi Zainul Abidin Sahib schon Bayat gemacht hatte. Und Qazi Sahib war schon sehr oft auf dem Grab eines Heiligen gewesen und er hat immer wieder dort gebetet. Und das war Mujaddid Alif Sani Razillah Ta'ala Anhu. Er hat ihm erklärt, mein heutiger Lehrer oder Pir, er ist verstorben und dann ist das Bild von ihm verschwommen, er hat ihn nicht mehr gesehen. Nochmal später hat er wieder das Gesicht von dem Mujaddid gesehen an seinem Grab. Und ich fragte ihn, also Mujaddid Sahib, soll ich zum Mirza Ghulam Ahmad Qadiani Sahib gehen? Und er sagte, das wird dich nicht zufriedenstellen. Und das Gesicht verschwamm wieder. Als er zum ersten Mal dann anschließend nach Qadian gegangen ist, hat er diese Bestätigung nicht bekommen, dieses Gefühl der Bestätigung nicht bekommen. Er ist manchmal für eine ganze Woche nach Qadian gegangen. Munshi Ahmad Singh Sahib ist derjenige, der bereits zu anfänglichen Zeiten des Feisten Messias er ist dann im Jahre 1885 bereits gestorben.
जान मोहम्मद Und das ist auch derjenige, den der Verheißene Messias zum Zeitpunkt des Hajj für Dua कि हम तो geschrieben hatte. Und er sagte, ich möchte kein Bayat mehr an meine Hand nehmen. Er war Vertreter einer langen Kette von Heiligen, दिया करते थे weil er sagte, dass für dieses Zeitalter bereits die göttliche Leitung auf der Erde zu sehen und spürbar ist. इसने तो चश्मे पर से पत्थर ही उठा दिया अब जिसका जी चाहे शेर होकर पिए और साथ ही ये शेर Ein anderer Gefährte des Verheißenen Messias a.s. sagte, हम मरीजों की है wir haben bisher nur die Möglichkeit gehabt, हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के लुधियाना dass wir bis jetzt nur Tropfen दिया था von einem Brunnen bekommen haben. Aber der Verheißene Messias hat heute den großen Stein von dem Brunnen genommen, sodass der Brunnen ungehindert strömen kann und wir davon आपको अपने मुरीदीन so viel trinken können, wie wir möchten. जब हुजूर ने इनको देखा ही नहीं यानी आपने देखा ही नहीं तो आप फिर कैसे बतला देंगे कि फलां शख्स मिर्जा गुलाम अहमद साहब हैं इस पर Das Ereignis geht dann weiter में तो पहले से ही हुलिया मौजूद zu einer Situation नाम जो स्टेशन am Bahnhof. और बहुत मखलूक के दरमियान Hat er bestätigt, dass उस वक्त आपने अपने derjenige, zu dem ich das war auf der Station Ludhiana, als der Verheißene Messias a.s. ausgestiegen ist, तो आपने हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम को अस्सलाम वालेकुम da hat मुसाफा किया der Pir हज़रत जान साहब की अकीदत की वजह से zum Verheißenen Messias gezeigt und bestätigt, das ist der Verheißene Messias, ohne ihn vorher gesehen zu haben. Und als sie ihn vorher seine Anhänger gefragt haben, wie wirst du ihn erkennen, hat er gesagt, das Aussehen des Messias ist bereits in den Hadith zu finden. चढ़ा बैत करने के बाद तो फिर पहली Kurze Zeit später का bestätigt der Gefährte des Verheißenen Messias, dass er dann Bayat gemacht hatte, weil er das von seinem Pir bestätigt bekommen hatte. तरह Und बढ़ाता चला जाए er hatte kein Gefallen mehr an den Sitzungen, die er vorher immer regelmäßig, religiösen Sitzungen, wo er vorher immer gegangen ist. Möge Allah uns alle in unserem Glauben festigen und mögen wir alle uns in der so färben, wie der verheißene Messias a.s. uns einfärben möchte und für dessen Zweck, für den Zweck dessen er eigentlich erschienen ist. दुआ की Ein Bayat ist nicht ausreichend, es ist notwendig, dass jeder Einzelne einen lebendigen Kontakt zu seinem Schöpfer hat. तहम आज Also sagt zweitens möchte ich auch um Dua bitten für Pakistan. तंगतर Die Mitglieder der Jamaat machen auch Dua. Aber auch heute möchte ich nochmal darauf hinweisen, और जब die Situation der Ahmadis in Pakistan ist schwieriger denn je und es wird weiter fortlaufend dazu aufgerufen, das schwieriger zu machen. के Und wenn man die Regierung anspricht नहीं हो रहा oder die Anführer anspricht, dann sagen sie, dass entsprechend ihrer Berichte gar nichts passiert. ताला ही है जो हमारी Dieses जो के मरकज है Verbleiben in der eigenen Situation oder in ihrer eigenen Meinung und in अंदाजा ही नहीं है ये समझते हैं कि दुनिया dieser unveränderlichen, unverrückbaren Meinung, da kann man nur Inna Lillah sagen. के साथ बहरहाल हमारा काम Diese Menschen haben keine Vorstellung चुके हैं von der यही हमारा von der Allmacht Gottes. Die denken, das ist eine Gemeinde wie jede andere auch und man kann mit denen umgehen, wie man möchte. Unsere Aufgabe ist es, dass wir uns vor Allah verneigen. Das ist unsere Pflicht, dass wir darauf पिछले दिनों unsere Aufmerksamkeit mehr denn je lenken. कब्रिस्तान में मॉडल टाउन में Also sagt, da darf keine Schwäche oder keine, घुस गए वहाँ चौकीदार keine Schwäche sein. In den letzten Tagen गन पॉइंट पर रस्सियों से बांध haben, दिया और फिर sind और उसके बाद in dem Ahmadi Friedhof in Lahore in Model Town 14, 15 Menschen gekommen. Die haben अब तो den Sicherheitsmann dort vor Ort gefesselt भी महफूज नहीं है und haben 120 अफगान भी महफूज नहीं है और इसमें 120 Gräber जिसमें पुलिस का भी हाथ है geschändet, kaputt gemacht, oben die Namensschilder kaputt gemacht. क्योंकि बड़ी मुश्किलों से FIR दर्ज Und की es गई, ist, बचवाने की कोशिश es, की man गई। sieht के बाद Bestätigung, dass इसी तरह entweder die Polizei diese Menschen schützt
oder dass sie mit daran beteiligt ist. एक अहमदी नौजवान को Es wurde eine Anzeige erstattet mit großem Widerstand seitens der Polizei und die Situation der Schuhada, der Märtyrer, ist auch nicht enden wollen. Auch heute, vor kurzem, wurde mir mitgeteilt, sagt Hazur, da ist ein Jugendlicher in Quetta ermordet worden. Sein älterer Bruder war bereits vor einem Monat in Quetta ermordet worden. Möge Allah diese Feinde sehr schnell mit ihnen abrechnen. Also sagte, unsere Aufgabe ist es, dass wir mehr denn je als Antwort auf diese Aktionen der Gegner mehr denn je beten und uns vor Allah verneigen. Möge Allah uns das ermöglichen. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر